Leute, ihr habt es. Das größte Haram-Game, was ich auf meiner Playlist habe. Ey, guck mal Schorsch an, Alter. Ihr habt es, die Haram-Games. Oh, let's go. Ja, Daddy. Was ist das für... Oha. Krasses Game, Alter. Wie geil das Game, oha. Ja, ist das eine Werbung? Eine Werbung! Fick dich! Ah! Okay, Leute. Oh. Leute, soll ich mal so lang schreien? Okay, so. So laut kann ich schreien. Okay, ja, die Harams. Der Harabis. Am besten Papa-Mutz, Alter. Guck mal diese Haram an. Der am meisten Schorsch, Alter. Okay, let's go. Mülltonne leben. Da ist einer. Headshot. Fuck you, Pepper. You shit. Okay. Renn rein. Renn doch rein, you bitch. Renn rein. Renn doch. Renn. Du kleiner Rentner. Okay, Kopf ziehen. Nein. Ey, Leute. Daddy. Ey, Leute. Digga, dieses Schorsch, Alter, das sieht so aus, als wenn er so Daddy sagt. Guck mal, dieses Daddy. Und ich gucke ein bisschen Schorsch an. Wo ist Schorsch eigentlich? Ey, Bro, sorry. Ey, Broski, sorry. Okay. Daddy. Okay, wo ist eigentlich Schorsch? Wo ist Schorsch-Pick? Wo ist the little guys Schorsch? Wo ist Schorsch eigentlich? Wo ist eigentlich Peppa Wutz? Wo ist eigentlich Mama Wutz? Wo ist eigentlich Papa Wutz? Wo ist eigentlich Oma Wutz? Wo ist eigentlich Grandpa Wutz? Granny Grandpa. Daddy. Okay. Wer mag Fortnite? Wer mag Minecraft? Wer mag Cobra Kai? Ich mag Cobra Kai, Fortnite und Minecraft. Wer kein Cobra Kai mag, heute, wer kein Cobra Kai mag, schreibt in die Kommentare rein und dann töte ich heute Nacht. Ich sage so, komm heute zu dir nach Hause und dann sag ich so, Daddy. Und so, okay, Leute. Daddy. Heute bin ich irgendwie voll aufgedreht. Keine Ahnung warum. Über letztes Thaddeus-Video, Alter. Ja, Hurensohn. Wo ist eigentlich Schorsch, Alter? Okay, ich versuche jetzt, calm down. Ich höre was. Ja, okay. Wer mag Fortnite? Wer mag Minecraft? Wer mag Cobra Kai? Und wer mag Fishies? Wer mag Eisengolems? Wer mag Endermans? Wer mag den Galaxy Skin? Wer mag den Ritter Skin? Wer mag den Fishy Dreamy Like My Dream Skin? Okay, Leute, ist jetzt auch egal. Aber das war gerade meine Fortnite-Ausraster, was ich gerade gemacht habe. Das war gerade meine Fortnite-Ausraster. Okay, ich bin bei meinem Haus. Ich gehe jetzt einfach zu meinem Haus hin. Ich bin bei meinem Haus jetzt gegangen. Daddy. Wo ist eigentlich Schorsch? Ich frag mich, wo Schorsch ist. Oder hat er mich? Nee, er hatte mich noch gar nicht. Wo ist eigentlich Schorsch? Da hat er nicht. Habe ich Aim? Leider nicht. Habe ich jetzt Aim? Fortnite Battle Pass, nein. Okay. Ich gehe jetzt rein. Habe ich jetzt Aimbot? Nein.
Okay. Ich gehe jetzt rein, kein Bock mehr. Nein, das sind Haram. Haram, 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 Haram. Walla Harani. Walla Harani. Das ist ein Schattensari. Walla Harani. Ein Haram, Haram. Haram, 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 Haram. Was passiert, wenn er mich erwischt? What the fuck? What the fuck is this? Okay, Leute, ich habe keinen Bock mehr. Und tschüss. Was war? Ich habe keinen Bock mehr. Tschüss.